Ich denke, ich bin der Kleinschuld-Wast, der Waldsee, und das ist die Gysi und der Schirrkant. Wir drei gehen jetzt mit ein paar Kindern und ein paar Gästen um den See und schauen in die Natur ein bisschen an. Und nachher lassen wir einen Tag noch am See drei ausklingen, weil es wunderbar zu schwimmen ist heute. . . . . . .